Literaturradio Hörbahn. Abseits vom Mainstream. La mia casa si muove e taglia le maree, cambia i colori quando cambia il vento, si infiltra quando piccola nei boschi che frullano sui fianchi della sera. Pieni d'uva e mirtilli, se non l'autunno, i balconi luminosi danno sulla via del viaggiatore e non c'è fondamenta che abbia a base che non nella poesia. In certe notti, stanco sul mio letto, sento la pioggia battere sul tetto, ma l'occhio dei fantasmi non arriva ad alitare come spia sui vetri. Se tu venissi una volta a trovarmi, le ampolle nel diretto, con la pancia piena di melodie e pozioni, tintinnerebbero di gioia e mai potrebbe il freddo entrarci dentro. La mia casa è una tenda ricucita con canape di sogno. Non dubitare sia diversa. E quando un mattino arriva il momento d'andar via, senza sforzi, in un soffio e in tasca, io parto e non ho nient'altro. Mein Haus. Mein Haus bewegt sich, zertrennt die Gezeiten, es ändert seine Farbe mit dem Wind. Es dringt ganz klein in die Wälder ein, die an den Hüften des Abends schwirren, voller Trauben und Blaubeeren, wenn nicht im Herbst die leuchtenden Balkone sehen auf den Weg des Reisenden und ihr einziges Fundament ist die Poesie. In bestimmten Nächten, müde auf meinem Bett, höre ich den Regen auf das Dach klopfen. Aber das Gespensterauge kommt nicht, um auf den Scheiben als Spion zu säuseln. Würdest du mich besuchen, die Fläschchen in der Schublade mit dem Bauch voller Melodien und Heiltränken, würden vor Freude bimmeln und die Kälte würde niemals eindringen. Mein Haus ist ein geflicktes Zelt mit einem Traumsofa. Zweifle nicht, dass es anders ist. Und wenn eines Morgens der Augenblick des Abschieds kommt, so ganz ohne Mühe ist es mit einem Hauch in der Tasche. Ich reise ab und habe nichts anderes. Gli animali. Gli animali sono dappertutto, camminano per strada, bruciano tra i cespugli, frugano tra i binari della metro. Li puoi trovare giù nel bar, a bere faccia a faccia, pacifici, con le anime dei vivi. Li puoi vedere dondolarsi ai rami, stendersi sui tettucci delle macchine e farsi la toilette oppure pigri su di un fianco, la testa sollevata, mettersi al sole sui tetti di tegole. Mi domanda chi sia il padrone che li ha lasciati andare, così buffi, con code serpentine e gli occhi tondi e attenti. Sembra ciocchino coi pensieri altrui come ranocchio e mosca, come gatto e farfalla. Sembra come se non ci fosse un fine.
Gli animali sono dappertutto, si muovono e non vanno in nessun luogo. Tiere. Überall Tiere. Sie gehen durch die Straßen, sie grasen zwischen den Büschen, sie durchstöbern die Schienen der U-Bahn. Sie trinken unten im Pub, von Angesicht zu Angesicht und völlig friedlich mit den Seelen der Lebenden. Du kannst sie beobachten, während sie auf den Ästen schaukeln, sich auf dem kleinen Dach des Autos ausstrecken und sich putzen oder faul auf einer Seite dahin dösen, mit dem Kopf nach oben und sich auf den Ziegeldächern sonnen. Ich frage mich, wer der Besitzer ist, der sie so gehen ließ. So sonderbar mit schlangenartigen Schwänzen und den runden und achtsamen Augen. Als spielten sie mit den Gedanken anderer, wie Frosch und Fliege, wie Katze und Schmetterling. Völlig ziellos, überall Tiere. Sie bewegen sich und gehen nirgendwo hin. Era giusto il disegno d'una notte, quasi come se fossero colati del tetto lungo il muro i colori soffiati fra l'aria e i parati della sala scorrevano in un film che nessuno guardava tranne tu. Ti ho visto allucinata, la baldanza della notte accucciata tra i capelli, lo sguardo spalancato d'un cristallo sfatto come il riverbero del sole e persa di fronte a quello schermo. Entro nel bar con un'aura di birra e sere di musica appena consumata. La chitarra è a tracolla e finisco spalle al muro nei tuoi occhi. Il tuo rimmel mostruoso che colava le candotti le ciglia, senza slip e con il sesso aperto sotto la gonna. Non so se a chiamarmi o scacciarci via tutti. Non potevamo che balbettare e far finta di parlare. Ho visto mille volte quello che hai visto tu, masticato con la stessa saliva, andato oltre e tornato. Di quei momenti colti insieme al dopo, tracciati sulla sabbia del ricordo, mi rimangono come tatuaggi impressi di trasparenza. I poster dei concerti, quelli urlati, spalmati lungo il bagno, a redimere colpe non commesse. Il nostro tempo non scelto né amato. Questo il solo motivo. L'alba non solo apre, ma sa anche chiudere, ed io non sempre l'amo. Abbiamo coltivato, e lo sappiamo, lasciandoci aggrappati all'incertezza che trema per la vita. Quel bisogno nutrito di salvezza, combattere ma sempre, intruso ai nostri giorni, il malessere della nostra storia, senza alcuna tregua, una strada che diventa, solo quando scelta, premio. Era giusto il disegno d'una notte? Alla ricerca di un senso che, se finalmente e a fatica arriva, non riusciamo ad accettare. Es war nur das Bild einer Nacht.
als wären die Farben vom Dach der Mauer entlang geronnen, verweht zwischen der Luft und den Wandtapeten des Saals. Sie liefen in einem Film, den außer dir niemand ansah. Ich habe dich sinnesverwirrt gesehen. Die Kühnheit der Nacht kuschelt in deinen Haaren. Der offene Blick eines Kristalls, heruntergekommen wie der Abglanz der Sonne und verloren vor jenem Bildschirm. Tritt ins Pub mit einem Bierflair und nach soeben konsumierten Musikabenden. Mit der übergehängten Gitarre am Ende stehe ich da, mit den Schultern an der Wand, in deinen Augen, deine scheußliche, rinnende Wimperntusche, die deine Wimpern leckte, ohne Höschen und mit dem offenen Geschlecht unter dem Rock. Ich weiß nicht, ob du mich anlockst oder alle verjagst. Ich konnte nur stottern und so tun, als würde ich sprechen. Ich habe tausend Male gesehen, was du gesehen hast, mit demselben Speichel gekaut, überquert und zurückgekehrt. Von diesen Augenblicken einher mit der Zukunft erfasst, aufgezeichnet und im Sand der Erinnerung bleiben mir wie Tattoos durchsichtig die Konzertposter im Kopf, geschrien und dem Bart entlang aufgeklebt, um von nie begangenen Sünden zu befreien. Unsere Zeit, weder auserwählt noch geliebt, das ist der einzige Grund. Die Morgendämmerung öffnet nicht nur, sondern kann auch abschließen. Daher liebe ich sie nicht immer. Wir haben angebaut und wir wissen es, aber wir hängen an der Ungewissheit, die ums Leben zittert. Dieses Bedürfnis nach Glückseligkeit. Kämpfen, aber wie immer in unsere Tage eingeschlichen. Das Unbehagen unserer Geschichte, ohne Waffenstillstand. Ein Weg der Aufzeichnung, wenn man ihn wählt. Es war nur das Bild einer Nacht, auf der Suche nach einem Sinn, der schließlich nach so viel Mühe kommt und den wir nicht annehmen können. Ad onde. È come un'onda la strada percorsa, un tuffo che non parte da scioglio. Respiri anche se immerso e la materia scoperta dal tuo braccio liquida si apre, si ricrea al tuo passaggio e tu, avanzando, nuoti ebro lungo rotte di memorie e gonfi i polmoni fatti di diamante. Non sei nel tempo che conta i minuti. Non sei una massa fatta di consumo. Non cerchi nello spazio dispersione, ma se come in un centro scivoli quando crei il tuo cammino e non riconosci il passo che da te viene, e tu da altro, lasciandoti portare senza padrone, come il delfino che taglia le maree. Fosti cirino e prima ancora anello di molecola, poi alga dentro a limbi, animale che ci nutre e poi feto. Godesti del silenzio già bruciato degli spazi e dal prima sei arrivato. Questo è il segno tracciato che è ricordo. Il ricordo diventa appartenenza. Ho troppo navigato per potermi fermare.
mi disse un viaggiatore. La pipa profumata, ma l'oppio ormai da tempo consumato. I seni nudi in apparenza offerti dalle sirene, con paste di sale e latte, sono il canto che nascondono. Ne seguì la malia, conoscendo il pericolo. E come un'onda ti investe, tu cambi stato ancora e ancora. Il gioco è fatto. E tu così ti immergi nel linguaggio delle cose che sono intorno a te. Viviamo sotto superfici che sono abissi e passiamo attraversando correnti che scambiano il confine. Non tutta l'acqua è uguale dentro il mare, ma guardiamo la terra ferma da qui, lontano, perché sui continenti ci hanno detto, imperversa una crisi che nessuno ha mai prima, a bocca vuota, assaggiato alla polpa e senza scudo, per poi restare in vita. Ora sei qui. Finalmente l'arena e poi la giungla, dove agli uccelli è dato il dono del colore oltre che il volo. Non sei pasto per la belva, ma ti nutri del cibo offerto sugli altari, complici gli dèi che tu sai fingere privi di favole. Sempre nuovi paesaggi e sempre ai confini dell'intelletto, dove i doganieri selvaggi si dipingono la faccia, non curano la borsa e riveriscono l'immaginario come una battaglia, dove la tua radice è una selvezza, dove il fiore non ha obbligo di forma, né obbligo di presenza o assenza l'eros, che non sa più appassire. Puoi essere con non poco lavoro quella pianta che si nutre di sole. E quando, morso tra l'erba, arriverà il buio ingordo, perché è certo che arrivi, ricorda quella pianta, perché vada lontano. Lodo il serpente, perché procede ad onde, non per altro. Wellenbewegungen. Der durchlaufende Weg wie eine Welle, ein Tauchen ohne Klippe, du atmend, auch beim Tauchen, die flüssige Materie von deinem Arm entdeckt, öffnet sich, sie erschafft sich neu, während du vorbeigehst und weitergehst, berauscht die Wege des Gedächtnisses durchläufst und deine Diamantenlungen aufbläst. Du bist nicht in der Zeit. Die Minute zählt. Du bist keine Masse aus Konsum. Du suchst nicht nach Zerstreuung im Raum. Du rutschst wie in einem Mittelpunkt, wenn du deinen Weg erschaffst und deinen Schritt nicht erkennst, der von dir stammt und dich vom anderen führen lässt, ganz ohne Gebieter, wie der Delfin die Gezeiten zerschneidet. Du warst eine Kaulquappe und vorher der Ring eines Moleküls, dann die Alge in den Vorhöllen, ein sich ernährendes Tier und dann ein Fötus. Du genossest das bereits verbrannte Schweigen der Räume und kamst. Das ist das Vorzeichen der Erinnerung. Die Erinnerung wird zur Zugehörigkeit.
Ich bin zu lange gesegelt, um anhalten zu können, erzählt mir ein Reisender. Die duftende Pfeife, aber das Opium schon zu lange verbraucht. Die nackten Brüste, anscheinend angeboten von den Sirenen mit Salzgebäck und Milch, der verborgene Gesang. Du folgst dem Reiz und erkennst die Gefahr. Und von einer Welle überwältigt veränderst du dich immer wieder. Das Spiel ist aus und so tauchst du ein in die Sprache der dich umgebenden Dinge. Wir leben unter Oberflächen, die Abgründe sind. Wir überqueren Ströme, die sich die Grenze austauschen. Im Meer ist das Wasser nicht immer gleich. Aber sehen wir uns doch mal die Erde an, unbeweglich aus der Ferne. Auf ihren Kontinenten, wird uns gesagt, wütet eine Krise, die noch nie jemand zuvor mit leerem Mund verkostete, mit dem Fruchtfleisch und ohne Schild, um dann zu überleben. Nun bist du hier, endlich der Sand und dann der Dschungel, wo den Vögeln neben dem Flug auch die Farbe geschenkt wurde. Du bist keine Beute für wilde Tiere, sondern ernährst dich von den Opfertieren, und die Götter sind deine Komplizen, die du märchenfrei verkaufst. Immer neue Landschaften, immer neue Grenzen des Verstandes, wo sich die wilden Zollbeamten das Gesicht anmalen. Sie kümmern sich nicht um die Börse und verehren die Vorstellungswelt wie einen Kampf. Wo deine Wurzel dein Heil ist, wo man der Blume keine Formanforderungen stellt, wo dem Eros weder An- noch Abwesenheit vorgeschrieben wird, wenn er nicht mehr verwelken kann. Mit wenig Mühe kannst du wie jene Pflanze sein, die sich von der Sonne ernährt. Und wenn die habgierige Dunkelheit kommt, gebissen zwischen dem Gras, ihre Ankunft ist gewiss. Erinnere dich an jene Pflanze, damit sie weit weggeht. Ich lobe die Schlange nur deswegen, weil sie wie eine Welle vorankommt. La bottega. Oggi nel mio cervello c'è un certo movimento, una bottega in piena attività. E tutti gli artigiani indaffarati, lo strumento alla mano, infaticabili, lavorano e non so quale progetto. Il piccolo cancello è sempre aperto, cosicché l'aria possa soffiare dentro nuovo puline ad ogni ora del giorno e della notte. Certe formichine, gli operai elettrizzati, entrano ed escono controllando veloci e con premuro che tutto giri liscio, mentre il mulino, mosso dal ruscello dei miei occhi, fa girare il macchinari, sia che io sia sveglio, sia che ronfi o sogni. Ne sento i suoni e tutto il marchingegno, sicuro che i pacchetti lasciati dagli uomini, come apine ronzati nell'ombra della mia anima, saranno anche domani pieni di succhi nuovi e mai assaggiati prima. È come un turbinio di aspettative, ogni cosa lavora senza posa, risponde alla domanda e poi domanda ancora. Non ho paura di perderne il filo. Per mettere tutto in moto ci basta fare un passo. Wir nehmen einen Schleier nach dem anderen ab. Wir nehmen einen Schleier nach dem anderen ab, unsere gewichtigen Gedanken.
und entblößt wie die Kinder werde ich graben zwischen den Perlen deines Blicks, in meinen schon eingedrungen. Wir entledigen uns schrittweise unserer Kleider, die wir unsichtbar vorfanden, wie sie uns aus der Ferne drückten. Ein Körper, den wir für den unseren hielten. Wir werden anderes Fleisch nehmen und in der Stille unserer Atmung brauchen wir sie gar nicht Wollust zu nennen oder Heuchelei. Wir werden die geerbten Blendwerke ängstlich auf den Boden fallen lassen und werden durchsichtige Bächlein durchlaufen, den Ufern unserer Münder entlang, in ein Bett, breit wie eine Wiese. Wir betasten uns bis ins Innere der Seele aus Düften und Fruchtfleisch. Keine Moral wird uns mehr befehligen, sondern bei jeder Schuld das Verlangen mit seinem lebenden und nie gemeißelten Gesetz. Niemand wird niemals ein Recht auf uns haben. Wir werden den wiedererlangten Zustand genießen. Wir verkosten Zuckerwollüste, die aus den Fingern hervorquellen. Wir tauschen uns diese in jeder Berührung aus, in einem Blühen des Nehmens und Gebens. Komplizen werden wir sein, in einem Wann, das ewig sein kann, wird dies immer wieder vorkommen, wenn wir imstande sind, uns zu geben. Dies wird jedes Mal geschehen, wenn wir uns entschleiern können. Der Laden. Heute herrscht in meinem Hirn eine bestimmte Bewegung. Ein dynamischer Laden. Und alle geschäftigen Handwerker arbeiten mit den Werkzeugen in der Hand unermüdlich an einem Projekt. Das kleine Tor ist immer offen, damit die Luft in jeder Tagesstunde und auch während der Nacht neue Pollen hineinwehen kann. Gewisse kleine Ameisen, die Arbeiter unter Strom, gehen ein und aus und prüfen schnell und aufmerksam, dass alles korrekt abläuft. Während die vom Bach meiner Augen in Bewegung gebrachte Mühle die Maschinen drehen lässt, ob ich nun wach bin, schnarche oder träume. Ich höre die Töne und den gesamten komplizierten Mechanismus. Bin mir sicher, dass die Päckchen, die von den Männchen hinterlassen werden, wie die summenden Bienen im Schatten meiner Seele, auch morgen voller neuer, nie zuvor verkosteter Säfte sein werden. Wie ein Wirbel von Erwartungen, alles arbeitet pausenlos, antwortet auf die Frage und auf die nächste Frage, und ich habe keine Angst, den Faden zu verlieren, um das Ganze in Bewegung zu bringen, reicht ein Schritt von uns. Il lupo. Vengo improvvisamente richiamato affamato lupo divino, il pelo d'un bianco stellare, l'animale che corre in cespica in un fosso e fugge verdi faune serali, brina e sorge la luna sopra ai campi del muso ululando. L'occhio che schivola sulla canna scende lungo l'orizzonte e mirini puntando monitor luminoso a vista la preda nel sangue che scorre l'orma, le zampe, la terra, un taglio, un velo di foglie umide forate dagli spari, le piccole annusate, piccoli sensori, l'inseguimento, il cacciatore appestato, il predatore. Il lupo si lancia, si scopre, barcolla zoomato in telecamere ultrasensibili
che i movimenti appesantiti si sfocano, canali in percezioni di realtà distorta, guaina. Intorno al grilletto sparato il dito che preme, sconfinato bersaglio. E poi tronchi folti recinti da marciapiede spezzati lì, arti feriti in ininterrotte morti, sfiorate l'ultimo scatto, un salto. Il dito preme sul grilletto sbuffa, il terriccio esplode soffia, verso l'alto e scioglie e sfiora la bestia. Agile, scappa. Si volta sempre viva, il tempo è immobile, negli occhi si osservano. Ed ora il lupo sfreccia, il bosco è a un passo, riprende nella corsa, diventa vento, devia il balzo oltre le siepi, un volo, ghetto fuori campo, e si perde per i vicoli. Der Wolf. Plötzlich werde ich zurückgerufen. Ein göttlicher, hungriger Wolf mit einem sternenhaften weißen Fell. Das laufende Tier strauchelt über einen Graben und entflieht grünen, abendlichen Tierwelten. Raureif. Und der Mond geht über den Feldern auf. Sein Maul heult. Das Auge, das über den Gewehrlauf rutscht, durchquert den Horizont. Das Visier ausgerichtet, der Bildschirm beleuchtet, erfasst die Beute im fließenden Blut. Die Spur, die Klauen, der Boden, ein Schnitt, eine Schicht feuchter, von den Schüssen durchlöcherter Blätter. Die Kleinen beschnüffelt kleine Sensoren, die Verfolgung, der Jäger in Stellung, das Raubtier. Der Wolf rennt, setzt sich aus, schwenkt in den Zoomaufnahmen ultrasensibler Kameras. Die erschwerten Bewegungen werden unscharf aufgenommen. Kanäle einer verzerrten Wahrnehmung der Wirklichkeit. Eine Hülle um den gedrückten Abzug der Finger, der gegen das unbegrenzte Ziel abdrückt. Dann Baumstämme voller Dickicht, Bürgersteigzäune. Die verletzten Glieder gebrochen in ununterbrochene Tode. Berührt der letzte Ruck, ein Sprung. Der Finger drückt ab, pustet. Der Mulm explodiert, weht nach oben in Splittern und berührt das gewandte Tier. Es flieht. Es dreht sich noch am Leben. Die Zeit unbeweglich in seinen Augen. Sie beobachten sich. Und nun läuft der Wolf los. Der Wald ist gleich da. Er läuft weiter. Er verwandelt sich in Wind, weicht aus. Ein Sprung jenseits der Büsche. Ein Flug aus dem Feld. Und er verliert sich in den Gassen. Ci spoglieremo velo dopo velo. Ci spoglieremo velo dopo velo dei nostri pesi fatti di pensiero e nudi come bimbi. Io scaverò tra le perle del tuo sguardo già entrato nel mio. Ci leveremo uno alla volta i panni che, invisibili, trovammo già pronti a stringerci lontano, un corpo creduto come il nostro. Prenderemo altre carni e nel silenzio del nostro respiro non avremo bisogno di chiamarla lussuria, nominarla ipocrisia.
lasceremo cadere in terra trepidi gli orpelli ereditati e scorreremo ruscelli trasparenti lungo le rive delle nostre bocche, stesi in un letto vasto quanto un prato, palpandoci fin dentro l'anima fatta di profumi e polpa. Non ci sarà morale a comandarci, ma avverso ad ogni colpa il desiderio con la sua legge viva e mai scolpita. Nessuno avrà su noi mai alcun diritto. Godremo dello stato a noi ridato, assaggiando lipidini di zucchero scorgate dalle dita, e ce le passeremo tocco a tocco in un fiorire che è un prendere e un dare. Complici, è questo quello che faremo. In un quando che può essere nel sempre, succederà e succederà ogni volta che riusciremo a darci. Succederà ogni volta che sapremo spogliarci. Di che materia è fatto? Di che materia è fatto un amore in riva al mare? Di che forma siamo scoperti dalla sera in un corpo di sabbia e nel fiori degli anni? Quando lo sguardo nello sguardo, era ancora una domanda aperta? Prima dentro e poi fuori, di che forma la tua schiena? Un'onda di freschezza tra le mani di piuma. Quale forma i tuoi seni gonfi come le coppe offerte alla vendemmia di cui io ho goduto, bevendo come un re privo di servitori? L'abbraccio delle gambe ai miei fianchi che tutto hanno dato, credendo spavaldi nella brezza dell'età a prolungare l'attimo che è già fuori misura. Di che forma le guance accrossate dal sole e dal sale baciate, fatte ancora più tiepide finito il pomeriggio? Di che materia è stata la nostra nudità, in memore nelle ore che, andate, torneranno, protetta in un segreto creduto solo nostro, ma che dal sempre torna? Di strariparne il senso in oceani di materia, delle cose e il destino. Woraus besteht eine Liebe am Meeresufer? In welcher Form wurden wir vom Abend bedeckt? In einem Körper aus Sand in der Blüte der Jahre? Als der Blick im Blick noch eine offene Frage war? Vorher drin und dann draußen. Welche Form nimmt dein Rücken an? Eine frische Welle zwischen den Daunenhänden? Welche Form nehmen deine Brüste an? Aufgebläht wie die Kelche in der Weinlese dargeboten, die ich genossen habe beim königlichen Trunk ohne Diener? Die Umarmung der Beine an meinen Hüften, die alles gegeben haben und übermütig an die Brise des Alters glaubten, um den Augenblick zu verlängern, der das Maß schon überschritten hat.
Welche Form nehmen die Wangen an? Von der Sonne gerötet und vom Salz geküsst? Am Ende des Nachmittags sind sie noch lauwarmer. Woraus besteht unsere Nacktheit, verewigt in den Stunden, die kamen und gingen, geschützt von einem Geheimnis, das wir für das Unsere hielten und aus dem das immer wiederkehrt? Diesen Sinn ausufern zu lassen in Ozeanen aus der Materie der Dinge ist Schicksal. Hat dir die Sendung gefallen? Literatur pur, ja, das sind wir. Natürlich auch als Podcast. Hier kannst du unsere Podcasts hören. Anchor, Spotify, Apple Podcast, iTunes, Google Podcasts, radio.de und viele andere mehr.